dann möchte ich einen Text vorlesen, der kommt, man könnte sagen, aus einem anderen Leben, als ich noch auf den Namen Luke gehört habe, aber er ist mir heute immer noch wichtig. Er heißt Fallen lassen. Mein Held, in deine Arme fällt und liegt man gerne. Du fängst mich immer wieder auf, lachend oder weinend. Du bist meine Angst und Hoffnung zugleich. Meine Angst davor, allein zu sein und die Hoffnung, dass du bleibst. Wenn sich deine Arme um mich schließen, fühle ich mich wie Diamant. Nichts kann mich zerstören, außer dir, dem anderen Diamanten. Deine Arme sind mein Sicherheitsgurt, mein Fahrradhelm und meine Sonnencreme. All diese Dinge, die ich als Kind, als naiv, als absolut unfehlbar schützend wahrnahm. Naiv und verliebt. Bin ich mit dir so gerne, auch wenn ich sonst so gern mit meinem Intellekt angebe, so schalte ich die Denkzentrale aus, sobald du mich berührst und ich mich nur noch auf deine Stimme konzentrieren muss. Dein Flüstern und dein Schreien sind mein Klimawandel und ich schmelze dahin. Doch dein Schreien ist es auch, was mich verfolgt, die Lautstärke jenes Abends unangenehm und sehr, sehr nah. Die Schreie, deine Schreie, meine Schreie. Und bei jenen ewigen im Kopf denke ich ans Fallen und daran, wie ich ewig fiel, bis du mich gefangen hast, wie ich immer wieder in mir selber fiel, um dann endlich in deinen Armen zu landen. Und ich war Egoistin. Ich habe mich so in deinen Armen verloren, Sicherheit gewonnen, gefühlt, dass ich nicht daran dachte, dich je auffangen zu müssen. Und als du das eine einzige Mal wirklich fielst, da konnte ich dich nicht halten. Wir hätten bleiben sollen, wo wir waren, du in meinem Bett und ich in deinen Armen. Doch an jenen Abend gingen wir aus unserer eigenen schützenden lauten Stille hinein in die Großstadt mit ihrer stilllauten Unruhe. Unruhig, unwohl. So fühlte ich mich unter den Hochhäusern mit Argusaugen beschaut, konnte hören, hörte alles, nur nicht dich. Hörte den Spott, der mir noch keine Angst machte, weil es nur Worte von Fremden waren, die mich seit Jahren schon nicht mehr trafen. Worte. Und dennoch brauchte ich Halt. Denn ich fürchtete, in dieser Reizüberflutung zu fallen und nie wieder aufstehen zu können. Meine Hand suchte Halt und fand ihn im Halten deiner Hand und es war wieder alles ruhig. Die Ruhe vor dem Sturm, Lärm und Spott, ausgeblendet. Nur deiner Stimme musste ich lauschen. Und wie ich an deinen Lippen hing, entging mir doch, wie Worte zu Waffen wurden, wie die Spotttöpfe heranflogen, die Nadel gezückt, um die Seifenblasen zum Platzen zu bringen, die uns umgab. Und mit einem lauten Knall wurde es laut. Die Schreie, die Schwuchtel brüllten, deine Schreie vermischt mit Straßenlärm. Und du fielst und fielst und fielst in meine Arme, doch ich war klein und schwach und du fielst durch sie durch und schlugst ohne ein Geräusch auf den grauen Asphalt auf, der nun einen grauenvollen Rotstich bekam. Es blieb alles voll Lärm und die einzige Lautstärke, die ich ertragen konnte, war verstummt. Und so hielt ich mir die Ohren zu und wartete darauf, dass ich endlich aufwachen würde. Und nun denke ich darüber nach, wie du unter die Erde gefallen wurdest und darüber nach, wie ich dich doch noch fangen könnte. Du mochtest die Niederlande so sehr und liebtest deshalb Tulpen. Ich mochte Rosen mehr, weil sie so wehrhaft und schön sind, wie du es warst. Deshalb wachsen über dir nun Rosen und Tulpen. Und ich hoffe, du fällst nicht mehr.